Servus und hallo zu Monster Truck Championship. Wir sind immer noch in der 2. Liga. Ich habe schon vergessen wie die heißt. Ich muss mal schauen ob ich aktuelle Sponsoren Dinge habe. Hier muss ich mal das weg machen. Drei Veranstaltungen Treppchen, Hochsprung, 3 Backflip. Ok, das muss ja zum machen sein. Treppchen in drei Veranstaltungen, Dauer drei Veranstaltungen, logisch. Es sind drei Veranstaltungen, vier Teile. Ok, jetzt schauen wir mal hier. Hier müssen wir in Drag Race Race Freestyle. Ok. Oder? Ja, hier geht es weiter. Das wievielte ist das? Jetzt mittlerweile 1, 2, 3, 4. Das fünfte Event. Ok. Wieviel muss ich zahlen? 30.000. Ja, komm. So. Los geht es natürlich wieder mit dem Drag Race. Las Vegas. Ok. So. Versuche einfach mal. Schauen wir mal wie gut oder wie schnell ich das hinbekomme. Ich glaube mal wie viel Start macht. Ok. Hier haben wir wahrscheinlich ein bisschen verbremst. Ja, das wird nichts. Das kann nichts werden. Neustart. Neustart. Heute werden wir hier in Las Vegas die aufregendste Monster Truck Show des Landes sehen. Ok. Hier. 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 Hier langsam drüber. Jetzt Vollgas geben. Das war doch sehr gut. 21 Sekunden. Ok. Next. Das war nicht gut. Und hier. Hierher. So. Hier. Und wenn es besser geht und noch zweit. Ja gut. Passt. Auch wenn es wesentlich langsamer war wie vorher. Aber das passt schon nur. Und er kamen sie mal zu einem Scheinげ! Zielstart. Warum? Akom. Scheiße. Akom. So eine Scheiße. Neustart. Ah. Ja, halt die Klappe. Das regt mir jetzt auf. So gut laufen. Gut, dann haben wir halt ordentlich langsamen Start. Hier langsam drüber. Hier Vollgas. Okay, ohne Probleme. Erster Leiter so. Ja komm. Jetzt wieder einen Vielstart machen. Da hier. Das war halt schon ordentlich langsam. Na gut. So, und das Ganze nochmal. Diesmal wenn es geht ohne Vielstart. Das war relativ gut. So. Passt. Regress. Kein Stress. Okay. Dann war es das schon wieder für diese Folge jetzt. Folgen werden immer kürzer, aber macht ja nichts. Vielen Dank fürs Ansehen. Servus. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.